Servus, grüß dich und hallo, willkommen zurück zu Forza Horizon 4 im Frühling mit dem Mano. Hi. Und mit einem Lotus, mit einer kleinen Rakete. Oh, oh. Es rumört in meinem Bauchli. Oh. Sorry. Der Trottel. Alfa Romeo TZ2. Oh, en 11 hoi. Inazuma Eleven? Ah, das sagt dir jetzt wieder gar nix, gell? Na, das sagt mir gar nix. Das ist ein japanisches, Anime-basierendes Fußballspiel für Nintendo. So wie zurzeit spielt. Ja, ja. Das kennen wir nicht, ich denke. So. Hallo? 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 Hi. Oleg! Hallo, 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 hallo. Oh ja, komm ja nicht auf den Rasen. Warum? Da ist anders Ende im Gelände. Bei dir vielleicht. Aber anders da. Ein Alfa. Übrigens wieder selbst getunt. Ein Alfa? Ein Alfa? Ein Alphabet? Ja, ja, hier. Jetzt sag, was hast denn du für ein Gerät? Ja, Raketen! Ja, Raketen. Oh, leck, die hebt schon. Das ist die Manual 101. Oh, leck. Geht schon. Hui. Geht schon. Jetzt sag, das sind schon wieder so Spaßmobile. Das ist wirklich ein Spaßmobil. Oh. Also abgehen wie Raketen. Ja, aber jetzt geht's dahin. Oh, fucky. Ui, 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 nachgefangen. Also bremsen, oh, fast nicht umgekommen. Muss man bald. Ja, verflucht bald. Mal aufgefallen. Naja. Ganze Straße ausnutzen. Jeden Zentimeter musst du nutzen. Jeden Zentimeter. Aber du bist schon wieder so weit vorn. Ja, freilich, weil ich einfach fahren kann. Ja, brutaler, so wieder. Also brutaler. Oh, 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 oh. Boah. Ich wollt jetzt nicht bremsen. Na? Ja, nicht, ich bin nur vom Gas runtergegangen. Ja, nicht. Ich gar nicht. Ah, ohne sehe ich keinen Scheiß nicht gut. Oh, geht schon. Ja. Jetzt hab ich blosen müssen, du leck mich am Arsch. That's what she said. Ich sag mir! Was war denn das jetzt? Was? Ja, ich bin von der Bande da noch gesprungen, also ein Jump-In gemacht, das ist voll. Okay. Was machen Sachen? Was machen Sachen? Es schaut wirklich ein wenig aus wie Raketen. Oh. Mein Lotus-Mobil. Also richtig Traktion hab ich nicht, fällt mir aber gut auf. Leck mir am Arsch. Traktion geht so, lala. Nein, ich rutsch ziemlich. Ich hab so wenig Driftreifen. Ja. Das tu ich auch, aber mei. Das musst du ausgleichen mit deinem Gefühl. Mit meinem Gefühl. Ja. Übrigens, wir nehmen ja, also heute ist der 1. Mai 2021. Genau, einen schönen 1. Mai wünsche ich euch. Also, ja, schönen Feiertag, Kinders. Und wir haben gestern im Dorf unseren Maibaum abgeschnitzelt, weil der hat weg müssen, weil er jetzt doch schon 2 Jahre steht. Beziehungsweise insgesamt jetzt schon 3 Jahre. Vor 2 Jahren haben wir ihn ja noch umlassen dürfen und wieder aufstellen dürfen. Und deswegen hat er jetzt weg müssen. Damals eh Zeiten, was da Feierlichkeiten gehabt haben. Vor Corona. Ja, und auf alle Fälle haben wir den dann gestern von der Baufirma umwerfen lassen. Ja, einen Checkpoint verpasst. Ja, das wundert mich nicht bei dir. Ich bin gnadenlos Erster. Von der Baufirma umwerfen lassen. Und haben wir den dann aufgelegt, weil den haben wir gekriegt für unseren Backofen. Ein Backofen? Ein Backofen. Unseren Stoaofen. So e Riesenmauer, do steht uffa un do dun mer Brot drin backe. Weil Backofen hört sich a, wie wenn du en Elektrobackofen hast un do wirfst du Holz ei. Ja, freilich. Zum Trinken. Ah, ja, okay. Und da hab ich mir e kleine Verletzung zugezogen. Die tut heit noch weh. Tja. Ich hab mir en schiefen, also einen, wer jetzt das Wort schiefen nicht kennt, das ist ein Holzspreißel. Das macht's nicht besser. Nicht? Ich glaub nicht. Wie sagt man denn da dazu? Ein kleines Stück Holz hab ich mir unter den Finger reingedrückt. Au, au. Das ist dann in meiner Fingerkuppe zersplittert. Tati, au, au. Manuel is inside. Und dann hab ich ganz viel Schmerzen gehabt. Dann hat mich meine Schwägerin noch operiert. Also dei Freundin hat mich dann noch operiert. Ja, Tati. Tati, au, au, weggemacht. Ich hab dann gesagt, Tati, au, au, Tati, weg, weg du. Dann hat mich Tati noch operiert. Dann hab ich mich selbst noch operiert. War lustig. Und dann hat er geschrien wie am Spieß. Oh, das hat voll scheiß weh, du kannst dir nix vorstellen. Sicher, die Schmerzen musst du immer aushalten. Ich hab heit noch irgendwas drin, aber das mag noch nicht außer. Und dann hab ich sechs solche Splitter ausgezogen am Schluss. So, weißt du, um wo du nehmen musst? Ja, brutal. Jede Scheißarbeit muss ich tun. Ich hab jetzt nicht gemeint, ich hab gemeint, du musst dich um jeden Splitter rannehmen. Ach so, ja, das auch. Hey, du fährst da so geschmeide weg, wie tust du das? Ich weiß nicht. Ich hör dir zu und das beruhigt mich so, dass ich so gut fahr. Oh, hab ich den noch gekriegt? Ja, ich hab den noch gekriegt. Scheiß KI. Scheiß KI? Scheiß Heisel-KI. Scheiß Heisel-KI. Ich mach ja immer Kacke in der Hos. Übrigens, wer solche Storys zukünftig ein wenig früher mitkriegen mag oder sehen mag, was bei uns eigentlich sonst noch so abgeht, wie zum Beispiel, was ich heute Vormittag gemacht hab, Instagram. Ganz eine gute Seite. Könnt gerne mal vorbeischauen. Kommt hier und da was, wir sind jetzt nicht die Aktivsten, aber auch nicht die Inaktivsten. Faulix TV heißt's mir da. Faulix TV. Wie die alten Röhrengeräte. TV. Television. Ja. Ja, ich fahr grad eigentlich recht gut. Ja. Ich weiß gar nicht, was das hat. Manni! Ja! Ich bin am Berg. Am Berg? Ich fahr gerade runter. Ja. Bin im Ziel. Ja, was, kommt das Ziel schon? Ja. Was machen Sachen? Ich wollt da noch einen Platz holen. Ich wollt da noch das Treppchen. Treppchen. Ah, ich hab kein Treppchen mehr. Ficki, facki. Was ist denn das für ein Dreck? Ja, und genau daher kommt das. Okay. Und warum hat er eigentlich die Geschichte jetzt verzählt? Weil jetzt hat er Aua, Aua, jetzt hat er einen Grund, warum dass er schlechter fährt wie ich. So ist's. Genau. Das ist die ganze Geschichte vom Leben. Das sind alles nur Ausreden. Das Auto machst wirklich auch wie ein Raumschiff. Obwohl der Finger eigentlich am Controller rein gar nichts tut. Ach so, nicht? Der ist da. Nein, überhaupt nicht. Okay. Scheiße. Was ist denn da scheiße? Ja, dass ich keinen Grund hab, warum ich schlecht bin. Hättest mir's nicht gesagt, wüsst ich das nicht. Ah, jetzt auch ein Haar her, was? So genau will ich das jetzt nicht wissen. Warum beschleunigt der da ja so blöd? Ja, weil ich's kann. Der hat ja nicht Turbine drin, das sag ich dir. Kannst du bitte aufhören, KI zu mir zum Schreiben? Boah, bei mir ist grad voll gelaggt. Hab ich das? Ja, mehr oder weniger. Mehr oder halbscharig. Blutz, es gibt's ja gar nicht, dass du so vorbeiziehen kannst. Dräng nach außen! Nach außen drängen! Wir können mehr bis sein Much fahren, oder? Ja, ja. Oh. Oh, leck. Schatti! Oh, leck! So, jetzt geht's aber los. Es geht! Er fahrt einfach an der Bahn entlang. Das funktioniert! Das ist wirklich ein Raumschiff. Ja, sehr klar. Oh je, oh je. Na komm! Ja, weg da! Hast du Checkpoint verpasst, oder? Ich wollt grad sagen, hast du den noch gekriegt? Ja, ja, noch gekriegt. Gott sei Dank. Oh na! Oh, Scheiße! Der Drift, Geschwindigkeitsverlust war zu hoch. Na, das war einfach nur eine Zweikampfsituation, da wo man wissen muss, was man tut. Okay, na, das war's. Ich fahr rückwärts ins Ziel. Hui! Aber ich hab's nicht geschafft, verdammt. Ist nur seitlich geworden. Ich hab die Saison wieder drei Rennen in Folge gewonnen. Und was heißt das? Genau, ich bin der Beste. Ich bin der beste Fahrer auf der ganzen Welt. Ich fahr so viel besser wie der Manuel. Ich fühl mich gemobbt. Manuel, das passt. Du bist der Beste, Hevi. Wir verlassen uns auf dich. Ja, eh, wenn ich nicht war, hätt ma schon oft verloren. Ah, hier und da, ja. Ist aber andersrum genauso, also tu dich nicht an. Ja, schon öfter Porsche 906 haben wir noch gekriegt. Oh nein. Was jetzt halten? Mei, ich hab mich noch nicht umgezogen. Ich hab noch das Wintergewand an. Ach, Kreuz, sagt Zürich. Mit den Gummistiefeln. Mei, oh mei, oh mei. Ja, freilich. Jesus, Leute, das kann nicht gut gehen. Gut, aber das war's für heut. Nächsten Sonntag geht's weiter, also am Sonntag geht's weiter, 15 Uhr. Ja, ich bedanke mich bei euch fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch genauso Spaß gemacht wie uns und man sieht sich dann am Sonntag. Bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Arrivederci und ciao.